Servus Leute, bin ich wieder. So, auf dem Rückweg gerade von unserem kleinen Overnighter. War sehr stürmisch und sehr windig und sehr regnerisch und alles. Aber es war trotzdem lustig, hat Spaß gemacht, gut geschmeckt und so. Das Frühstück war ein bisschen verkackt, aber naja, egal. Falls der Bock drauf hat, bleibt da drauf. Viel Spaß. Schöne Rehboche nehmen wir natürlich auch noch mit auf dem Weg. Aller Freund, der guckt mal daneben. Der kann was, hä? Servus, Dogi. Servus. Gut aus. Ja, ist ein gestimmtes Szene. So. Bombenwetter heute wieder, ne? Wie es halt sein muss. Das Rad, das Stirn. Aber da hinten kommt Zoom gerade irgendwie. Das wäre die Sache. Lassen wir uns überraschen, oder? So wie jetzt bleiben, ne? Schnitzmesserle.
Ja, wie ihr seht, brennt das Feuer endlich. Das hat der Hase irgendwie gespannt gekriegt. Das war schon lange nicht im Einsatz, das Tab, muss ich sagen. Ich hätte Knoten in mir noch gebrochen und gar nichts, aber ja, seht, der Wind hat vor allem nachgelassen ein bisschen. Das wäre dann nicht mehr. Ja, jetzt wird es vielleicht doch noch ein richtig gemütlicher Abend. Was man entdeckt haben, ein Kurpfälzer. Ist jetzt natürlich keine Werbung, ne? Aber auf die Freiheit. Voilà. Cheers. Cheers. Leid. Prost, ne? Aber aller Freunde. Hallo. Kann man trinken? So, mittlerweile ist es stockdunkel. Wir haben immer noch nicht alle Zelte aufgebaut. Das ist übrigens die Sofian, wo ich gesagt habe, jetzt kann ich es mal zeigen, dass sie nachts wirklich blau leuchtet tut. So, jetzt sieht man was. Unser Tab steht noch trotz Wind, obwohl es wirklich lang gedauert hat. Dann haben wir da schöne Gaslaternen. Da liegt immer noch das Gerödel rum. Ein Biwakzelt haben wir schon aufgebaut. Und jetzt kommt noch das zweite Zelt dazu. Und da steht der Doggy. Was ist das? Das wird mir die Lisa mitgeben zum Schlafen. Im Fall, wann ich sie vermisse. Gell? Richtig gemütliche Abend. Ja. Wie lange das ist die scheiß Matt schon hat. Ich glaube, die hält da gar nicht mit Luft drin. Isomat oder was? Da so ein normaler Scheiß. Nee, nichts gegen normal. Gibt es normal überhaupt? Ach, sag mal. Ach so, ja, ihr habt ja auch einen Keller, ne? Ah, nee, einen grünen. Ah, nee, war dem Klamottenladen. Genau. Leid, ein Träumchen. Oh, ein bisschen helle. Wir haben es geschafft, steht alles. Das Biwi-Zelt, da auf dem Doggies, Einmannzelt, Holz haben wir auch noch genug. Jetzt wird gegessen, Mahlzeit. Das war sehr cool, ne? Ja. Zwiebel wäre jetzt noch geil. Sauber. Oh. Oh ja. Oh, es hat wirklich die ganze Nacht gerät und gestürmt, ja. Und ich muss sagen, das Zeug ist absolut nicht wasserdicht. Da tropft es überall. Da hinten ist das Dampfbad. Es regnet immer noch. Egal, Kaffee mal.
Jetzt kann ich euch das mal zeigen, mein Biwakzelt. Ich muss leider sagen, ich weiß nicht, ob man es jetzt sieht. Ja, da unten war wirklich brutal heute Nacht, wirklich viel Sturm. Seht ihr das? Viel Sturm und richtig Dauerrehe. Ja, ich bin zwar einigermaßen trocken geblieben, aber schon viel Feuchtigkeit reingekommen. Leider. Leider ernüchternd. Und da liegt da mein Kamerad. Per Feinder. So, wenn der Anna jetzt endlich mal aufwachen tät, ich mal Frühstück machen. Aber wie lange der pennt, das wissen nur die Götter. Ja, jetzt wird es mal langsam Zeit fürs Frühstück, würde ich sagen. Gibt es Pfälzer Krummbiere natürlich. Ja, ganz klar. Ja, wollen wir es halt einfach wollen. Zeit. Gekochte Eier fertig. Jetzt geht er wieder der Wind, gell? Ja.
fettig, ja? Was hast du da noch drin in dem Becher? Wasser. Den kannst du so nicht saufen, den Kaffee. Das ist ein Espresso und Scheiß, sagt der Gericht. Bitte mal den schön. Finde ich geil, oder? Von der Größe. Schon, ja. Optimal. Ja. Oh, ich glaube, die sind fertig, oder? Ich hoffe sie mal zumindest. So, Fortnite, oder? Top. Ja. Oh, shit, so heiß. So, ich jetzt sagen, das war's für heute. Wir frühstücken jetzt in Ruhe. Brot, Kartoffeln und gekochte Eier. Weil wir die Hälfte vergessen haben, natürlich. Ja, wie gesagt, es hat die ganze Nacht gepisst. Gestürmt hat es auch ordentlich. Aber ja, war trotzdem in Ordnung. Das Bibi-Zelt da war jetzt nicht so der Hammer. Ziemlich feucht den Rücken. Oh. Ja. Lass uns okay, dann bauen wir ab. Dann machen wir uns auf die Suppe. Ich hoffe, es hat euch gefallen und sehen wir uns beim nächsten Mal. Du auch? Jawohl, hat Spaß gemacht, auf jeden Fall. Also, bis dann, ciao. Ciao.